Noch alles still. Öd. So einsam alles. Selige Wohnung der Ruhe, des Friedens, in die Niedersturm der Leidenschaften dringt. Heiligtum noch nie vom Laster entweiht. Darf ich's wagen, dich zu betreten? Tempel, du forderst Herzen voll Andacht. Seelen, wo sanfte Tugenden wohnen. Wut und Rache erfüllen meine Seele. Welch Schauer fährt durch meine Glieder. Unsichtbares Wesen einer Gottheit, mit welcher Furcht erfüllst du meine Seele? Elektra, wo ist dein männlicher Mut? Dein Entschluss? Wo deines Armes Stärke? Sie haben dich verlassen, die Furien, die Geister der Hölle. Sie wagen es nicht, mir in den Tempel zu folgen. Kommt zurück! Kommt zurück! Kommt! Rollt mir Verderben vor! Hüllt meinen Geist in Finsternisse ein! Erfüllt mein Gehirn mit Bildern des Todes! Häuft Gift aus Acherons Fluss in mein Herz! Und ihr, ihr Götter, verlasst Elektra nicht. Schickt Rache für die Sünden eurer Feinde. Sie sollen fallen, die Mörder des Vaters, zum Opfer euch. Leiht neue Kraft dem Arm. Ach, was tönt wieder so dumpf, so fürchterlich. Der Zug beginnt.
Horcht! Das mörderische Brautlied, Clytemnestra, das ist dein Todesgesang. Horch! Ägist dir, horch! Dir heult Cerberus so! Deinem Höllengeschwader, verruchtes Ehepaar, empfangt den Lohn für eure Tat. Geist meines Vaters, du wirst gerecht von deiner Tochter. Geist meines Bruders, blick liebreich auf mich. Rache, Götter! Hier, der Stahl sei euch geweiht. Rache! Rache für Agamemnons Tochter! Du sollst Rache haben. Dank euch, ihr Götter. Du sollst Rache haben. O süßes Wort, du labst meine Seele mit neuem Trost. Sei mutig, kühn, sei stark, mein Arm. Jammert so. Wessen Stimme? Wer ruft zu mir? Meiner Mutter stimmen. Empfang den Lohn von erzürnten Göttern. Doch. Nein. Mein Herz. Ich muss sie retten. Es ist doch meine Mutter.